Hallo Gemeinde, hier, ja, ist Verkehr, ich bin hier in der Garage, sieht man ja auch. Das ist eine Garage, wo gearbeitet wird, ne? Also ist jetzt keine Fliesengarage oder schön mit Spiegelkarten verkleidet, nein, hier wird dann gearbeitet. So eine Garage ist das. Und abends kommt das Auto rein. Lange Rede, kurzes Kinn. Der Frank und ich, wir haben uns hier eine Edelstahlabzugssauger hier. Die alte Fellnase. Ja, haben uns hier eine Edelstahlabzugssauger besorgt oder ersteigert, erworben. Ne? Bei ne? Soll ja keine Werbung machen. Scheiß drauf, bei eBay, ne, haben wir es hier erworben. Und ja, ich werde die jetzt auseinanderfummeln, Plastik raus, Motor ausschrauben, Lampen raus. Ja, das wird dann unser Kamin, ne, damit der Rauch auch ein bisschen abziehen kann. Hier oben werden wir uns natürlich noch drauf basteln. Ist klar, ne? Ja, dann fangen wir mal an, das Teil hier einfach mal auseinander zu holen. Blödsinn. So, hier. Ne, also kennt ja jeder, Abzugssauger. Jo, die ist natürlich auch leicht versifft. Kann sie auch ruhig. Kommt eh alles raus. So, hier sitzt der Motor. Ja, ich werde die jetzt mal hier in aller Ruhe auseinanderfummeln. Und ja, ich denke mal, ist eigentlich eine ganz gute Idee. Ja? Wir sind ja jetzt nicht hier, geht ja nicht um Survival oder ja, was ist denn jetzt Buschkraft? Ich kann mir ja jetzt schlecht eine Dunstabzugssauger oder einen Kaminabzug aus Holz bauen, ne? Geht ja nicht. Also ein bisschen was muss man schon von zu Hause mitbringen oder sich einfallen lassen, damit das Ganze funktioniert. Jo! Und dann fangen wir mal an und dann bauen wir das Teil einfach mal auseinander. Also wie gesagt, nicht wundern über die unordentliche Garage hier. Im Wohnzimmer sieht es genauso aus. Ne? Naja, gut, Blödsinn. Ich werde jetzt mal hier anfangen und werde den ganzen Salat hier rausfummeln. Und da sehen wir uns natürlich gleich wieder. Ich brauche hier gar nicht sanft mit umgehen. Na gut, wenn ich das hier auch schon so entfernen kann, dann kann man natürlich auch abschrauben. Ja, aber klar, das ist ein bisschen groß. Ich muss mir mal einen anderen Bit suchen. Aber für die kleinen Schrauben hole ich mir meinen Schraubenzieher. Einfach mal kurz. Ne, ich denke mal, die Idee hier, die ist gar nicht mal so gut, ne? Jo, also. Na, da liegt, wie gesagt, die Fellmütze. Er hat jetzt die Tage auch schon eine OP hinter sich. Ja, ich meine, der ist nahezu 15 Jahre alt, der Hund. Leider hat er Arthrose, Bandscheibenprobleme, von Anfang an halt auch einen kleinen Herzfehler. Und trotzdem ist er so alt. Ja, jetzt hat er OP gehabt. Hat hier oben an der Lefze einen kleinen Tumor gehabt, den haben wir wegmachen lassen. Und ja, er leidet nicht. Also wenn ich merke, der geht nicht gut, dann macht man natürlich, ne, dann bringt das nichts. Wird mir schwer fallen. So, ich hole mal einen Schraubenzieher, ne? Sehen wir uns gleich wieder. Ja, alte Mann. Gell, Digga, komm mal her. Komm. Machst du hier wieder Platz? Ja, machst du wieder Platz? Gut. Oh, gut. Tja. Oh, hei.
wenn man schon eine Abzugshaube hat, ja gut, sollte man die vielleicht auch zwischendurch mal sauber machen. Aber ist ja nicht meine. Doch, also jetzt schon, ne? Aber naja, ich kann aber wieder passt hier. Die ganze Elektriktrick. Ja, ich wollte jetzt zuerst alles drin lassen, ne? Dann hätte er den Rauch abziehen können. Müsste ich mir mal ein Verlängerungskabel legen, ne? Bis oben in den Wald. Und ja, der Markus, der kann schon schön Scheiße reden, ich weiß. Ach, die sind geklebt hier oben. Jo, ich will alles nicht so, wie ich halt gern hätte. Die Gase erschreckt. Alles gut. Hier die Halterung fürs Kabel. Ja. Den ganzen Kladderadatsch hier. Stromfresser. Ja, so war das früher, gell? Ey, ist verpunktet, verschweißt. Kein Problem. Also wenn mich das hier nachher stört, dann wird halt rausgeflext. Aber so genau sehen wir das ja jetzt alles gar nicht, gell? Oh Mann, hier hängt der Fett drin. Naja. Und wieder aufstehen. Zange holen. Ja, ganz klar, aber da kann es ja für nichts mehr brauchen. Also ich brauche ja jetzt keine große Rücksicht nehmen. Ja. Im Motor her, also ich will und werde den jetzt nicht mehr brauchen, also er ist schon echt ziemlich vergrintet. Den lege ich mir jetzt mal nicht auf Seite. Ihr kennt das ja, ne? Jäger und Sammler. Kläger und Rammler. Jo, ich denke, wir brauchen jetzt gar nicht mehr so große Aktionen machen. Guck mal. Ja. Sind hier oben noch ein, zwei Schräubchen, den ganzen Kladderadatsch hier abmachen. Und ja, dann werde ich mal die Flex holen. Und die Nieten hier, ja, mache ich mit der Flex. Ich hole einfach einen Bohrer. Dann werden sie rausgebohrt. Man braucht ja auch kein Zinkspray drauf machen, ne? Dann rostet das halt auch nicht. Ja, und wieder aufstehen, ne? Einfach Bohrer suchen. Wie soll es auch anders sein? Jetzt dreht die mich mit, die Blöde. Oh, mal hier die kleine Zange.
schauen wir mal, ne? Jetzt so. Ah, Kinder. Nee, so nicht, meine Freunde. So nicht. Und wieder eine neue Zange. Ja. So kriegt man den Tag auch rum, ne? Wenn man hier an einer Niete einen halben Tag dran rumdoktert. Letzter Versuch. Wenn es jetzt nicht funktioniert, hole ich doch die Flex. Nee, hat also so kein Zwerg. Dann muss ich doch die Flex holen. Ich versuche mal hier die anderen noch. Ich hätte mal nicht so draufdrücken sollen. Leicht anbohren, leicht anschneiden. Geht doch. Geht doch. Geht doch. So. So. Und da hängen sie dran. Jo, schauen wir mal, gell? Wie es aussieht. Da haben wir das dreckige Teil. Puh, da kleben die Finger. Ja. Hier noch ein paar Bleche, das andere ist schon runtergefallen. So, machen wir hier das Kabel ab. Ach so, jetzt kommt es noch. Kabelhalter, seht ihr das überhaupt so? Wahrscheinlich nicht, ne? Ja, brauchen wir jetzt nicht ordentlich zu machen. Hier brauchen wir dich nicht groß. Ne? Und so Geschenkpapier einpacken nachher. Ich muss hier einfach nur alles ab. Das sind noch so Leisten, Kunststoff. Naja, Leisten, Kantenschutz. Jo! Jetzt sind wir hier noch dran. Wo dran hängt's? Okay. Noch einen kleinen Cut, gell? Das Teil ist echt so verkrümmt, da siehst du die Schrauben nicht. So, Dille. Sauber, Zauber. So, jetzt fliegen hier ein paar Späne rum. Natürlich aufpassen wegen dem Hund. Jo, also, das war's. Ja, so sieht's aus. Ja, hat also jetzt auch nicht viel Geld gekostet. Ja, ich denke, das ist halt jetzt gar nicht verkehrt. Ne? Also, jo, also, das war's dann jetzt mal wieder gewesen. Ist halt nur mal wieder so eine kleine Info. Wir sehen uns ja. Ne? Ich gehe mal davon aus,
was haben wir denn heute? Samstag. Morgen kommt der Frank. Und ja, wir werden da gar nicht lang bis 12 zählen. Ne? Wir werden am Montag anfangen. Aber wir müssen dann noch Zeug hochkarren, ne? Die ganzen Pferde müssen hoch und ja, vorsichtshalber mal einen Spaten mitholen. Und ja, wer weiß, wie sich das Ganze da jetzt entwickelt, ne? Und was passiert. Jo, lange Rede, kurzes Kinn. Ich bin weg und wenn mir nicht vorher noch irgendwie was einfällt, um euch die Nase lang zu machen, ja, dann sehen wir uns spätestens nächste Woche. Also ich werde ja jetzt, wenn ich Montag filme, oh, wie süß. Ich werde ja jetzt nicht, wenn ich Montag filme, direkt alles hochladen. Ja, muss ich mal gucken, wie ich das alles gebacken kriege. Ne? Ich bin ja nicht so der Profi. Gut, trotzdem. Also, ne? Bis später. Ciao, tschüss. Euer Markus. Ja, ich übernehme jetzt mal das Wort, ne? Und euer Frank. Peace.